Wenn deine Katze wie eine Verrückte herumläuft, ist es leicht, sich Sorgen zu machen, dass etwas nicht stimmen könnte. Tierisch schlau erklärt, wann es normal ist, wie verrückt herumzulaufen und wann nicht. Die Energiefreisetzung. Frenzied Random Activity Periods, auch Fraps oder Zoomies genannt, sind bei Hunden und Katzen üblich. Dieses Verhalten wird bei Katzen als völlig normal angesehen. Du sollst dir also keine Sorgen machen, wenn deine Katze von Zeit zu Zeit wie verrückt losrennt. Sie setzt einfach nur überschüssige Energie frei, die sich durch frühere körperliche Aktivitäten angesammelt hat. In diesen Fällen ist der Anfall intensiv, dauert aber nur ein paar Sekunden. Überlebensinstinkt. Es kann auch sein, dass du beobachtest, dass deine Katze nach der Benutzung des Katzenklos wegläuft. Dieses merkwürdige Verhalten tritt nicht bei allen Katzen auf, ist aber bei vielen Katzen üblich. Es wird als Ausdruck des Instinkts angesehen, sich so schnell wie möglich von dem Ort zu entfernen, an dem sie urinieren oder ihren Kot ablassen, da sie befürchten, dass der Geruch Raubtiere anlockt. Stress und Ängste. Wenn die Wutanfälle deiner Katze häufig auftreten, lange andauern oder von anderen seltsamen Symptomen oder Verhaltensweisen begleitet werden, hat das Tier möglicherweise ein körperliches oder emotionales Gesundheitsproblem. In diesen Fällen sind die häufigsten Ursachen für Überaktivität Stress und Ängste. Diese können zu Stereotypen führen, also zu einer Reihe von sich wiederholenden Bewegungen, die keine offensichtliche Funktion haben. In einer Minderheit der Fälle kann es sich um feline Hyperästhesie handeln. Eine Krankheit, die sich durch Krämpfe, Unruhe, Hyperaktivität und sogar Selbstverletzungen auszeichnet. Wenn du ein ungewöhnliches Verhalten bemerkst, geh sofort zu deinem Tierarzt. Warum spielt meine Katze nachts verrückt? Katzen sind dämmerungsaktiv, das heißt, ihre Hauptaktivzeiten liegen in der Regel am frühen Morgen und am späten Nachmittag. Wenn deine Katze ausschließlich im Haus lebt und den Tag mit Schlafen verbracht hat, ist es wahrscheinlich, dass sie die Wut, die sie tagsüber angesammelt hat, freisetzt und anfängt wie verrückt zu rennen oder nachts versucht, mit dir zu spielen. Wenn deine Katze nachts plötzlich manisch wird, ohne dass dies vorher der Fall war, solltest du auf ein mögliches Gesundheitsproblem achten und bei Bedarf einen Tierarzt aufsuchen. Wenn du wissen willst, wie du die Häufigkeit von Fraps verringern oder verhindern kannst, dass sie nachts auftreten, findest du hier ein paar Tipps, die du beachten solltest. Gefährliche Gegenstände entfernen. Obwohl das Auftauchen einer Frap meist unerwartet ist, folgen sie in der Regel der gleichen Flugbahn. Beobachte ihren Weg und achte darauf, dass du alle Gegenstände entfernst, die das Tier beschädigen oder in denen es sich verfangen könnte. Eine Katze, die mit hoher Geschwindigkeit läuft, kann Entfernungen falsch einschätzen und etwas treffen. Versuche nicht, die Katze aufzuhalten. Wenn die Umgebung, in der das Tier läuft, sicher ist, solltest du nie versuchen, die Katze mitten im Lauf zu stoppen. Diese Anfälle dauern nur ein paar Sekunden. Und es ist viel besser, das Tier selbst anhalten und sich beruhigen zu lassen. Umwelt- und soziale Impulse geben. Katzen brauchen nicht nur hohe Plätze, auf die sie klettern können, um ihre Umgebung im Auge zu behalten, sondern auch Objekte und Personen, mit denen sie interagieren können. Wenn du täglich mit deiner Katze spielst, ihr interaktives Spielzeug zur Verfügung stellst, um sie zu unterhalten und ihr einen katzengerechten Lebensraum schaffst, wird sie weniger Energie durch Fraps freisetzen müssen. Routinen schaffen. Wenn deine Katze nachts sehr aktiv ist, kannst du versuchen, ihre Routine zu ändern, indem du sie tagsüber mehr unterhältst. Lege einen Tagesplan fest, um mit deiner Katze zu spielen oder Aktivitäten zu unternehmen, die ihr Spaß machen. Denke daran, dass ihr Rhythmus und ihre Routine nicht genau mit deinen übereinstimmen werden. Ziehe einen Katzenethologen zu Rate. Wenn deine Katze trotz all dieser Tipps weiterhin häufige Energieschübe hat, ist es an der Zeit, einen Fachmann für Katzenverhalten zu Rate zu ziehen. Also gut, lass uns in den Kommentaren wissen, ob deine Katze Fraps hat. Wir sehen uns beim nächsten Mal.